Hoi, ich habe eine Frage für dich. Permaculture Living. Unkraut zeigt uns immer wieder etwas auf im Garten. Unkraut kommt nicht einfach so. Unkraut hat auch seine Funktion. Und ja, wenn man der Unkraut will weggehen, muss man schauen, was der Boden braucht. Was kann man noch besser pflanzen, stärker pflanzen, wo man will und dann nützbarer ist. Jetzt Permaculture Living, nehmen wir das doch über ins People Care. Unkraut, vielleicht eine Meinung, die dir nicht gefällt. Oder ja, eine Meinung, die dir nicht gefällt. Oder eine Einstellung oder eine Richtung, politisch oder was auch immer, religiös oder was auch immer. Alles hat seinen Grund und in der Natur ist alles da, weil es anscheinend so braucht. Darum können wir ja schauen, was sind die Ursachen, was können wir machen, wie geht es weiter. Aber auf jeden Fall kann man ja den Unkraut im Garten voll akzeptieren. Hat seine wichtige Rolle. Permaculture Living zum Mitdenken.